Wir sind an der Fantasy Basel, der grössten Besuchermesse von Basel seit dem letzten Jahr. Sogar noch vor der Art Basel. Aber was bringt denn jedes Jahr so viele Leute hier an? Wieso kommen so viele Leute am Fantasy Basel? Und was hat Fantasy Basel, was die Art Basel nicht hat? Das wollen wir herausfinden. Weil hier ganz viel Gaming unterwegs ist, viele Cosplays. Vor allem zum meinen Bart zeigen. Weil es hat ja Mittelalter-Sachen, dann eben Cosplayer. So Star Wars interessiert mich schon sehr und dann man sieht es ja auch, Mario Rennen. Wegen dem Spass. Ja, für mich Anime, Manga und einfach Leute anschauen, Cosplay und so. Die Vielfalt von allem. Man sieht alles. Es hat mega viele Sachen da, die mich einfach interessieren, wie Zelda, Nintendo Sachen. Serien, Manga, Anime auch noch. Ja. Was hat denn Fantasy Basel, was die Art Basel nicht hat? Offensichtlich Leute in so coolen Outfits. Cartoons. Ich kenne das andere nicht mal. Ich finde, es ist einfach ein Stück größer. Coole Artists. Hey, ich kenne die Art Basel nicht so. Für mich ist einfach sicher halt auch die Leute, die da sind. Es sind so viele coole Leute da, du kannst so viele neue Leute kennen, alle so sozial, auch die Verkäufer und alles. Und ich glaube, das macht sicher auch viel aus. Bitte, bitte keine Kraftausdrücke gegenüber der Fantasy Basel. Auch nicht gegenüber der Art Basel. Es sind zwei berechtigte Messen. Okay, ich gehe ja wieder.